ein bissel mehr Schaum nei. Bis zum nächsten Mal. Ja, danke euch, gell? Jetzt machen wir das heiß. So, hier wird erstmal der Stab heiß gemacht. Jetzt geht's mit dem Stab ins Bierglas und da wird der Schaum karamellisiert. Durch diese heiße Glut bildet sich leicht die Karamellisierung und das macht dann den Geschmack aus. Und die Tradition kommt aus dem Bayerischen Wald und die Holzfäller. Sehr lecker. Und verliert er den Alkohol? Schau mal rein nochmal. Nee, Alkohol bleibt drin. So, fertig. Man sieht diese Sahnehaube vom Bier und das macht dieses Karamellisieren aus. Wie hat's schmeckt? So, Prost. Bloß eine halbe drin. Na, ich lass mir's jetzt einmal schmecken. Also, Prost. Fragst du mal, was der verlangt, wenn er bei den Früchten, bei den Schokofrüchten.